Los, was machen wir da jetzt? Warum da ist ja wurscht, der hört es nicht. Er ist aber da rausgeguckt. Nein. Hallo? Ja, wir kriegen bitte einmal ein Hamburger Royal Käsemenü, Pommes und Eistee. Dann bitte große ungesalzene Pommes. Ein McFlurry Schoko. Bitte? Schoko. Ja, Oreo, KitKat oder Schokotropfen. Ja, Schokosauce. Schokosauce. Ja, aber beim McFlurry. Ja, Oreo ist ja wurscht. Oreo. Und eine Blueberry Cheesecake Tasche. Ja. Er ist voll in the Hot Mood. In the mood, in the hot mood. Was ist mit dir? Da, das Maschine geht auch wieder nicht. Hallo. Ihr seid Zigeuner. Ja. Ist euch fad, oder? Ja. Hab ich natürlich extra, ne? Habt ihr gar nicht Fußball schauen hier? Oh ja, was ist grad? Tschüss. Ciao. Servus, Michael. Das ist ein Schlüssel. Wenn der neben dir am Boden fliegt, schreckst du. Hey, Persil, das is a Schlüssel. So, jetzt werden wir mal Rau wechseln da in dem Scheißland. Dreckswagenheber. Reifen wechsle. Diese gute Stück. Dieses Saugarm braucht neue Reife und neue Kabel. Wechseln mit Lichto. Planta-Lichto. Zu de Auto von de Tschusche. Geht da nix so, weil Tschusche is voll Kusche. Und das fertig. Wechsel. Was ist denn das? Ich versteh's überhaupt nicht. Das sind voll gute Bier. Okay. Setz Switch da! Gönn Frieden.